Das blaue Wunder ist eine Dresdner Elbbrücke, welche die Stadtteile Blasewitz und Loschwitz miteinander verbindet. Die Brücke, welche offiziell Loschwitzer Brücke heißt, wurde 1893 fertiggestellt. Die Auslegerbrücke ist 280 Meter lang, 12 Meter breit und umfasst ein Gewicht von ca. 3500 Tonnen. Ihren volkstümlichen Namen verdanken die Brücke ihrer hellblauen Farbe und der Tatsache, dass sie in ihrer Entstehungszeit einer der ersten Brücken war, welche keinen Strompfeiler im Fluss benötigte.